Da. Wie ihr seht, möchte ich heute basteln mit der Lola. Und ich möchte sie jetzt gerade rufen, dass wir schnell loslegen können. Helfen ihr mit? Eins, zwei, drei. Lola, rauskommen. Ich glaube, sie ist bereit. Lola? Hallo? Oh, gut eingepackt im Winter, ha? So. Oh, komm mal unter der Decke füre. Oh, hopp. Hallo. Oh, hopp. Hallo, Kinder. Schön, seid ihr da? Ja, schön, Lola, bist du da? Ui, gehen wir heute basteln? Genau, Lola, und ich möchte gerade loslegen. Ist gut, fangen wir gerade an? Ja, sind wir auch bereit? Okay, super. Schau mal, du darfst da oben sitzen und darfst mir zuschauen. So, schön sitzen, dass du die Kinder und mich auch siehst. So, ist gut so? Super. Also, schau mal, ich habe da schon etwas ausgeschnitten. Genau, und wie ihr seht, möchte ich gerne eine Krone basteln. Ich mache jetzt eine kleine Krone für die Lola, damit wir sie nachher könnt ihr auf den Kopf setzen. Ihr könntet aber auch eine längere Krone machen, wenn ihr sie braucht, so. Noch zusammenkleben, damit sie auch auf euren Kopf passt. Dann, wenn ihr die Ecke rausgeschnitten habt, vielleicht müsst ihr Mami und Papi fragen, ob sie euch ein bisschen helfen oder größere Geschwister. Wenn ihr die rausgeschnitten habt, könnt ihr eure Krone nehmen und sie verzieren. Ich mache jetzt da zum Beispiel mit dem goldigen Stift Sterne drauf. Ihr könnt aber auch natürlich Sachen draufkleben, Glitzer drauf tun, gerade so, wie sie euch gefällt. Genau, dann nehme ich noch einen silbrigen Stift und mache da oben noch Pünktchen. So. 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 Und dann mache ich mit dem weißen Stift noch ein bisschen Wellen drauf. Ihr könnt die gerade wirklich so machen, wie sie euch gefällt. Wenn ihr gerade keine Sachen zum Basteln daheim habt, nur Papier und Stift, dann nur mit Papier und Stift. Und wenn ihr vielleicht sogar andere Sachen habt, könnt ihr die noch draufkleben. Genau. So, schaut mal, jetzt kann ich die nur noch zusammenkleben. Nehme ich ein Kleberli. So. Und fertig ist unsere Krone. Ganz einfach und doch sieht sie schön aus. Schau, ich setze sie gerade mal der Lola auf den Kopf. Sieht Lola nicht gut aus mit dieser Krone? Ich glaube schon. Habt ihr auch Lust zu einer Krone basteln, Kinder? Dann fragt doch mal Mami und Papi, ob sie Papier, Stift und Kleberli haben. Dann wünschen wir euch viel Spaß beim Basteln. Tschüss, Kinder!